La Habana, con sus caderas sonoras, y sus moradas ojeras a todas horas, danza de pasos medidos, danza la muerte, y le cuida en el mar fuerte seis marineros dormidos. Skizze, Übertragung, Markpush, 2018 Tanze Havanna mit schwingenden Hüften, voller Klang, und Augen mit Ringen und Klüften, ganze Tage lang. Es umringt dich, getragen gemessen, im Tanze der Tod, und sechs Matrosen im schlafenden Boot, Hüten im Tosen des Meeres vergessen. Sous-titrage FR 2021 Untertitelung des ZDF, 2020